10 1A-Düfte, die auf jeden Fall in einer stabilen Sammlung sein sollten. Die werde ich euch heute mal vorstellen. Wir gehen rein. Mein Name ist Dennis, aka Fragrance Dog, immer noch aus Hamburg. Und ich sage Moin. Ja, was sind denn jetzt so Special One-Düfte, würde ich schon fast behaupten. Genau, Special One-Düfte. Genau, das ist der richtige Ausdruck. Stabile Special One-Düfte, die ihr haben wollt. 10 Stück, das sind natürlich nicht gerade so günstige Düfte, aber die sind schon so gut. Ich weiß nicht, also wenn man richtig Parfümliebhaber ist, dann sollte man diese Düfte kennen. Und gleich vorweg, das ist erstmal, sage ich mal, der erste Teil, weil es gibt so viele Special One-Düfte. Aber wir fangen mal mit den ersten an. Und das ist von Louis Vuitton, Ombre Nomade. Ja, Ombre Nomade ist ganz klar, ihr habt so das, was ich rieche, ihr habt so ein bisschen Himbeere, ihr habt Leder, ihr habt Oud und das wirklich sehr, sehr schwer, sehr also den Duft hat jeder nachgemacht oder wollte ihn nachmachen, whatever. Er ist einfach stabil, eine bombastische Haltbarkeit, eine bombastische Jas. Vielleicht kann das sein, dass manche Leute den nicht mehr riechen mögen. Ja, das ist mir aber scheißegal. Es geht einfach darum jetzt um diese Special One Düfte, genau. Und das ist einfach ein Special One Duft. Und der geht einfach nicht aus dem Kopf, nicht von den Klamotten und einfach nicht aus der Nase. Der brennt sich ein. Da hat Louis Vuitton richtig was Nices gemacht. Louis Vuitton, muss ich so und so sagen, man kann ja meckern und sagen, was man will, aber ja, es funktioniert, würde ich sagen. So, der nächste ist Raja Parfüms mit Oceania. Ja, und das ist so ein richtiger Sommerduft von Allerfeinsten, wirklich am Meer. Hat so ein bisschen Nivea-Style, ein bisschen mit Brausepulver, das sage ich immer, so riecht das, ohne das schlecht zu machen. Richtig schönes Teil, ist ein sehr sauberer Duft. Ob das nun gerade der Ozean ist, ja, man denkt sich das so aus, ne? Man muss da so ein bisschen reinfühlen, sich blaues Meer, die Wellen 'n bisschen, Sonne, Strand, hübsche Frauen, ihr seid geil drauf. Dieser Duft ist genial. Ja, ist teuer auch, der ist teuer. Aber das ist einfach mal 'n anderer frischer Duft, weil so riecht kein einziger aus meiner ganzen Riesensammlung, so wie der Roja Parfüms Oceania. Der hat schon wirklich Stil. So, der nächste, Pegasus Exclusive, ne? Exclusive, hört zu, nicht das normale, Pegasus, sondern das Exclusive. Und da ist einfach eine schöne Lavendelnote, eine schöne Mandelnote, 'n bisschen metallisch noch, so wie beim Original. Nur ich finde, dass der Exclusive für mich persönlicher und besser rüberkommt. Der erinnert mich immer so 'n bisschen an Sylt. Das war nicht so schönes Wetter auf Sylt, das ist schon lange her oder da, wo der rausgekommen ist. Ich habe den Duft dort getragen, ein bisschen da rumspazieren gegangen und es war richtig nice. Es riecht geil. Also, man muss natürlich mandelig, man muss 'n bisschen dieses, ja, Metallische mögen, Lavendel, dieser Style und dieser Flakon. Ich komme immer wieder drauf zurück. Amber, Vanille ist natürlich auch drin. Schönes Teil, muss man wirklich sagen. Und ja, ich finde ihn besser als den normalen, obwohl der normale ja auch schon gut ist, ne? So, der nächste ist der Naxos natürlich. Ja, Honig, Vanille, Tabak von Allerfeinsten. Einer meiner Lieblingsdüfte, wenn nicht sogar der Duft, ne? Diese Version ist von 2020, deswegen ist er auch so dunkel. Ihr könnt ihn natürlich versuchen stehen zu lassen. Viele Helden meinen, der währt den genauso. Nein, währt er nicht. Er währt einfach nicht so. Wenn man natürlich was verkaufen möchte, dann sagt man das so. Nein, der währt nicht so wie der 220er. Die aktuelle Version ist trotzdem nicht schlecht. Das ist trotzdem Naxos. Er ist aber nicht so tief mehr und nicht so, ja, nicht ganz so potent. Schon präsent, klar, ne, aber nicht ganz so tief und potent, das ist er nicht. Und ihr könnt ihn stehen lassen. Natürlich ändert sich so ein bisschen der Juice, aber genau so währt er eben nicht. Ihr könnt das natürlich den glauben oder nicht glauben, whatever, aber Leute, lasst euch nicht immer alle verarschen. So, der nächste, bleiben wir mal bei Search of. Das ist der Alexandria 2 and the Where's Way, wie ich immer so schön ausspreche. Ja, das ist im Endeffekt Oud in Vollendung mit Rose. Und wir kennen natürlich den Alexandra, das OG, aber ich finde den tatsächlich noch besser, weil da ist die, wie soll ich jetzt sagen, die Haarspray-Note, die ja gar nicht schlecht ist. Die ist schon sehr geil beim Original, aber hier ist es einfach
besser, die ist ein bisschen zurückgenommen worden. Schönes Teil, gefällt mir, also richtig gut, und wir brauchen gar nicht von 'ner, sage ich mal, Haltbarkeit reden und so weiter und so fort. Das ist schon bombastisch. Also, wenn ihr Oud-Düfte mit Rose, ja, holzig, anschmiegsam, sexy, aber trotzdem präsent, dann ist das natürlich euer Duft. So, der nächste ist auch sehr, sehr sexy, wenn nicht sogar einer der geilsten sexy Düfte überhaupt. Das ist Blonde Amber. Ja, ihr merkt, das ist sehr special hier. Klar, es gibt auch nur ein Designer, der jetzt hier gleich kommt. Ja, obwohl der 2, Louis Vuitton ist auch Designer, aber was preislich angeht, kommt da noch einer, das ist der günstigste. Und ihr werdet ihr werdet sehen, von wem der, das ist schon heftig, dass er der günstigste ist, aber so ist das eben, ne? Ja, Blonde Amber natürlich richtig teuer, aber wenn ihr würzige Noten, wenn ihr fruchtige Noten, würzige Noten und Amber haben wollt, dann ist das, der ist immer nice. Den habe ich schon zur Hälfte, glaube ich, aufgebraucht. Das ist so ein geiler Duft. Und wenn ihr den das erste Mal kauft, habt keine Angst. Die sind übrigens alle gut von der Haltbarkeit und Zählersch. Da brauchen wir gar nicht drüber reden. Aber am Anfang denkt ihr: „Wieso der ist ja nicht stark", ne? Aber umso öfters ihr ihn sprüht, dann bleibt der wieder stehen. Ihr nehmt andere Düfte und dann umso besser wird der. Der entfaltet sich. Das ist ein richtig geiles Teil an Blonde Amber. Ach Mann, was soll ich da noch zu sagen? Eigentlich nichts. Ist absolut geil. Genau, absolut geiles Teil. So, und jetzt kommt der Blue Talisman, natürlich. Der muss hier auch rein, weil das ist auch für mich ein Special One. Den habe ich am Anfang 'ne 8,5 gegeben. Jetzt ist es ein 10 Punkte oder Sterne Duft, wie auch immer. Warum, weshalb, kann ich gar nicht sagen, weil ich habe auch mal gelesen, es ist doch eigentlich, oder einer hat mal geschrieben unter mein Video, das ist doch gar nicht so ein Special-Ding, und warum wird da eigentlich so 'n Hype gemacht? Ja, ich gebe da sogar recht, weil in der Fruchtigkeit, Süße und was Spritziges, frisch, sommerlich, vielleicht ganz jahrestauglich. Aber ja, das stimmt. Aber dann kommt der Punkt, das ist er. Er schafft irgendwas in der Nase, was einfach einen, keine Ahnung, catcht. Das ist, das funktioniert einfach, und der ist so, ich kriege Gänsehaut, wenn ich da nur drüber rede oder wenn ich den rieche. Ich weiß nicht warum. Das ist einer meiner Lieblingsdüfte. Das wird, da geht weiter ab, Alter. Das ist immer geil. Das ist so geil, um das, wenn wir, ich habe keine, guck mal, ich weiß nicht, Alter. Das, natürlich ist die DNA eigentlich simpel, aber so wie der riecht, hat's vorher keiner gemacht, irgendwie, obwohl es eigentlich simpel ist. Ja, ich kann nur sagen, aber geil. Ja, aber geil. Ja, so, jetzt kommen wir zu einem Suspero-Duft, und zwar Il Padrino. Ja, und wenn ihr Amaretto, was Süßes, was Starkes, was Geiles wollt, oh, dann ist das euer Duft. Für mich ist das einfach mit einer der besten von der Brand. Ich liebe diese Brand, aber schon bevor, ich habe die ja schon so ach, ich komme immer dazu. Ich habe die gefeiert seitdem, es spricht doch immer noch keiner darüber. Jetzt kommt das in Wallung. Und das, was ich alles gesagt habe, auf einmal ist es, ne? Ich habe dafür Shitstorm bekommen, und auf einmal ist es in Ordnung, nachdem, ja, mit Search so 'n anderes Problem da gibt und so weiter. Ja, Freunde, es sind, ich habe einige Düfte, natürlich ein, 2, also die riechen ähnlich wie andere oder haben da trotzdem 'ne eigene DNA. 'N bisschen so hintenrum rieche ich raus, und sie sind eben besser, manche Düfte, wie zum Beispiel bei 'n größeren Bruder meinetwegen, finde ich, weil sie, besser zusammengefügt worden sind. Und hier kenne ich jetzt, keine Ahnung, kenne ich keinen, der riecht so für sich. El Patrino ist ein sehr geiler Amaretto-Duft, der natürlich süß ist, bisschen für mich Blumigkeit drin hat, Süße, holzig, sexy, elegant. Der hat einfach alles und ist potent, sage ich mal, brachial, ja, stark. So. Und jetzt kommt der letzte, ich glaube, der vorletzte. Genau, Mast Ravageur von Frédéric Malle, und das ist Endstation. Den habe ich gerochen, eine 10, und da habe ich mir gesagt, den kaufe ich. Ganz einfach, 100 ml, boom. Ihr habt hier alles drin. Also, hier sind so viele Inhaltsstoffe drin, vergesst das. Es ist einfach Amber, es ist ziemlich, es ist Lavendel, es ist, ja, es ist sexy, es ist elegant, es ist Luxus. Es ist 'ne eigene Handsprache, oder wie man sagt. Es ist nice. Und ich finde, dass Frédéric Malle, den Parfümer, der sogar größer hier oben steht, der gibt einfach denen 'ne Plattform. Das ist geil. Das ist geil. Und der Duft, ich habe mich sofort in ich verliebe mich, also, und das in der Zeit. Ich habe den
noch nicht so lange. Davor kannte ich den dann nicht. Schande über mich oder wie man sagt. Ich weiß, aber das ist genial. Also wer ein oder das so 'n Video will ich noch mal machen. Also wer einen sehr eleganten männlichen Duftzug, der so elegant riecht, den sogar Frauen mögen, obwohl er potent ist und manchmal ein bisschen dunkel, auch Patchouli ist, glaube ich, auch drin, dann ist es Mas Ravageur, wenn richtig ausgesprochen, ich hoffe, ja. Das ist wow, kann ich nur sagen. Einfach nur wow. So, und jetzt kommt der günstigste hier und von der Marke. Wenn ich euch jetzt die Brand hier sage, dann glaubt ihr, ja, also hätte ich die jetzt hier nicht vorgestellt oder hätte ich den jetzt als erstes gezeigt, dann würdet ihr sagen, was soll denn da noch alles kommen? Ja, Chanel. Ich rede von Chanel. Und das ist jetzt ein Damenduft. Da werde ich jetzt aber gleich was zu erzählen. Und zwar Chanel Nummer 5. Der bekannteste Duft ever, der meistverkaufteste Duft ever, glaube ich. Verbessert mich. Und hier in der Eau de Parfum, ich glaube, auch das ist die beliebteste Variante. Ich musste mir den endlich holen. Und ja, auch ich. Ich habe ja auch Shalimar. Viele Männer tragen Shalimar, weil Vanille. Nicht jede Frau mag Vanille, aber Männer mögen grundsätzlich Vanille. Vielleicht auch nicht jeder, aber viele. Und dieser Duft, dieses blumige, wirklich oldschool blumige, ist einfach eine DNA, die bei einem Mann von der Aura oder die Aura ganz anders ausstrahlt, als wenn eine Dame diesen Duft trägt. Nur mal nebenbei. Und deswegen funktioniert das. Und ich persönlich, Chanel brauchen wir gar nicht drüber reden, was Chanel macht, wie Chanel was macht. Ne, da brauchen wir gar nicht drüber reden. Und Chanel Nummer 5, Eau de Parfum, ja, wollte ich hier drin haben. Und im Endeffekt ist es tatsächlich der günstigste Duft. Mag sein, dass, ihr müsst mal ein bisschen gucken, der Suspero oder nee, in 100 ml ist das hier, denn ist ja, das ist schon der günstigste. Ja, kann man so stehen lassen, ja, genau. Und, ich würde ihn einfach mal an eurer Stelle ausprobieren. Ja, der riecht natürlich ein bisschen älter, oldschooler, vielleicht omahaft, obwohl omahaft, das Wort, das meine ich. Das finde ich auch nicht so wirklich, aber ein bisschen feucht, noch wirklich Blumen, also das ist diese Art, blumige Oldschool-Düfte, bisschen mit, vielleicht auch animalisch, obwohl animalisch finde ich den gar nicht so. Müsst ihr wirklich mal ausprobieren. So, das waren auf jeden Fall meine 10 Düfte, Special One Düfte, genau. Und, da wird es auf jeden Fall 'n Teil 2 geben, weil da gibt es noch mehr. Da kriege ich noch 'n 10er Video voll, Special One. Da gehe ich dann ganz stark von aus. Aber ihr könnt ja mal in die Kommentare schreiben, was ihr zu diesen 10 auf jeden Fall sagt. Das ist interessant. Und, natürlich könnt ihr auch reinschreiben, was eure Special One ist. Aber es wird hier noch was kommen. Aber was sagt ihr zu diesen Dingern und so weiter. Und ja, es wird bestimmt hier was zum Blue Talisman kommen, aber für mich gehört er da rein. Warum auch immer, das hatten wir, wo ich den vorgestellt habe. Es ist simpel auf einer Hinsicht, aber irgendwie so simpel, dass das er schafft das irgendwie. Und im Endeffekt ist das ist so genial umgesetzt, die Nivea DNA mit brausig, so 'n bisschen brausig. Es passt einfach und deswegen. Und es geht auch nicht darum, die Düfte, die ihr nicht mehr riechen mögt und darum geht's gar nicht. Deswegen aber das ist einfach 'n Special One, Ombre-Nomade. Da gibt's viele, die den nicht mehr riechen können, aber es bleibt einfach, ich wiederhole mich, eingangs erwähnt, Special One. Punkt. Ja, dann schreibt in die Kommentare, lasst ein Like da, hypt dieses Video, wenn ihr Bock habt und dann gehen Grüße raus an euch und an meine Mitglieder. Schön, dass ihr da seid und bis zum nächsten Mal, Freunde.